Hallo und herzlich willkommen zu einem Video zur Mass Effect 3 Happy Ending Mod, die das Ende von Mass Effect 3 durch ein etwas schöneres Ende und etwas logerisches Ende ersetzt. Das Problem an dieser Mod ist, dass die bisher nur auf Englisch verfügbar ist und die deutschen Texte nicht funktionieren. Also man bekommt da nicht die englischen Texte angezeigt, sondern Teile vom Starkit Dialog, da der Mod diese nun überflüssig gewordenen Texte einfach ersetzt. Ich habe mich dran gesetzt und habe die deutsche Datei soweit geupdatet, dass die Texte richtig erscheinen und ich habe sie auch zum Großteil auf Deutsch übersetzt. Zum Beispiel sieht man das hier an diesen E-Mails, da die sind auf Deutsch übersetzt. Ich habe zwei Textteile, wo ich mir nicht sicher bin, was es auf Deutsch genau heißt. Die sind am Ende in den Untertiteln drin. Wenn ihr da eine Idee habt, was es wirklich auf Deutsch heißt, dann könnt ihr mir helfen. Bis jetzt stehen da nämlich noch die englischen Texte dran. Wäre sehr nett von euch, wenn ihr das mal in die Kommentare schreiben würdet. Genauso, wenn ihr komische Satzstellungen oder Rechtschreibfehler findet. Wenn ihr mir den ganzen Satz teil, das ist wichtig, damit ich das gut finden kann in den Dateien, schickt ihr mir einfach den ganzen Satzteil in die Kommentare und ich kann es dann ersetzen. Ja, die Installation ist eigentlich ganz einfach. Ihr tut zuerst den originalen Mass Effect Happy Ending Mod installieren. Den Link dazu findet ihr in der Beschreibung. Und dann braucht ihr noch meine Datei. Die findet ihr auch in der Beschreibung. Wenn ihr die runterladet, erhaltet ihr eine biogame-deu.tlk Datei. Diese Datei, also nach dieser Datei, sucht ihr in eurem Mass Effect 3 Ordner. Ich schreibe es jetzt hier auch nochmal ins Video rein, damit ihr das genau wisst, wie es geschrieben wird. Macht ein Backup von der originalen Datei. Das ist wichtig, falls irgendwas schief geht. Und ersetzt dann die Datei durch meine Datei. Und schon ist es eigentlich erledigt. Ist keine Hexerei. So, ich hoffe, dass ich euch damit helfen konnte, den Mass Effect Happy Ending Mod zu benutzen. Und sage Tschüss, bis zum nächsten Mal. Eure Glut.